Im ersten Teil der Bauanleitung für mein Dachzelt geht es um den Bau der Holzwanne und des Deckels. Hallo Freunde von Polymorph und willkommen zu diesem ersten Video über den Bau meines Dachzeltes. Wie bin ich auf ein Dachzelt gekommen? Anfang des Jahres habe ich ein Video von Thilo Vogel gesehen und der Mann lebt seit Jahren in einem Dachzelt. Die Vorstellung, sein Bett immer dabei zu haben und spontan überall hinfahren zu können, ohne sich Gedanken darüber machen zu müssen, wo man übernachtet, der Gedanke gefiel mir gut und so beschloss ich, mir auch ein Dachzelt zuzulegen. Zuerst habe ich online recherchiert, was für Modelle es gibt und was diese kosten. Dann habe ich geschaut, ob man sowas nicht selber bauen kann und habe verschiedene Videos auf YouTube gesehen. Dort haben die Konstrukteure aber immer versucht, die vorhandenen Dachzelte nachzubauen und aerodynamische Schalen zu bauen. Das ist recht aufwendig und teuer und ich dachte mir, wenn ich mir ein solches Zelt nachbauen will, dann kann ich mir auch gleich eins kaufen und kann mir die viele Arbeit sparen. Also beschloss ich, ein anderes Konzept zu wählen und eine Wanne aus Siebdruckplatten zu bauen, in der ich nicht nur meine Matratze und das Bettzeug, sondern auch einen Teil meines Gepäcks unterbringen kann. Jetzt brauchte ich noch einen Deckel und da kam ich auf die Idee, eine Polycarbonatplatte zu nehmen. Mit diesen Platten werden zum Beispiel Wintergärten oder Carports überdacht. Ich dachte mir, mit einer Aluminiumeinfassung hätte ich einen Deckel, den ich dann sicher und vor allem wasserdicht auf diese Wanne aufbringen kann. Die Platten gibt es in 1,20 Meter Breite und 2,50 Meter Länge und die 1,20 Meter sollten die volle Breite für mein Dachzelt dann vorgeben und in der Länge habe ich mein Auto vermessen und gedacht, so 2,30 Meter könnte ich locker auf dem Dach unterbringen. Da ich nicht wusste, wie groß der Deckel am Ende sein wird, habe ich gedacht, ich fange mit dem Deckel an und wenn dieser fertig ist, kann ich passend die Wanne dazu bauen. Bei mir in der Nähe ist die Firma Scobalit, die solche Platten vertreibt und so bin ich dort erstmal hingefahren. Dies sind die Muster, die mir die Firma Scobalit freundlicherweise überlassen hat. Ursprünglich wollte ich das Zelt aus dieser brünierten Platte machen, aber sie ist klar durchsichtig und ich wollte nicht, dass man mir von außen ins Zelt schauen kann. Also entschloss ich mich für diese milchig trübe Platte. Sie hat 3 Kammern bzw. 3 Schichten und dadurch 2 Kammern übereinander, was für eine bessere Wärmeisolation sorgt. Zur Auswahl stand auch diese Acrylplatte, die ist etwas steifer und hat nur eine Kammer. Der Nachteil, sie ist nicht hagelfest. Also blieb ich doch bei der Polycarbonatplatte, die hat allerdings das Problem, dass sie sich bei Wärme ausdehnt. Das muss ich bei der Einfassung in einen starren Aluminiumrahmen berücksichtigen. Mitte Mai fand in Bayern das Dachzeltfestival statt. Das sind 4 Tage, an denen sich tausende Dachzeltnomaden aus Deutschland und Europa treffen und nicht nur feiern, sondern auch Erfahrungen austauschen. Dort wollte ich unbedingt mit meinem neuen Dachzelt teilnehmen. Da es jetzt schon Mitte April war, blieb mir nur ein Monat Zeit für den Bau. Ich habe mir dann die Polycarbonatplatte sägen lassen, Aluminiumprofile dazu bestellt und die Platte erstmal in die Sonne gelegt, um die Wärmeausdehnung zu vermessen. Dabei ist mir aufgefallen, dass sich die Platte stark wölbt, da sie sich auf der Unterseite, wo sie auf dem Teppich aufliegt, stärker erwärmt als auf der Oberseite. Ich kam dann zu dem Schluss, dass zwischen den kältesten Temperaturen im Winter und dem heißesten Sommer durchaus 1,5 cm Ausdehnung liegen können. Die F-Profile bieten eine Aufnahmetiefe von maximal 2 cm. Im Innern befindet sich eine Anschlagkante, dahinter ist Platz, damit eingedrungenes Wasser abfließen kann.
Ich habe die Platte dann bei einer Temperatur von 20 Grad Celsius vermessen und für die Länge 13 mm und die Breite 6 mm Luft einkalkuliert. In diesen Maßen habe ich dann die Aluminiumprofile auf Gärung gesägt, aufgesteckt und innen vermessen. So hatte ich das Maß für die Wanne. An jeder Seite habe ich 3 mm Luft einkalkuliert. Nun habe ich die verschiedenen Stärken von Siebdruckplatten durchgerechnet und jeweils die Gewichte und die Flächen genommen, um zu ermitteln, wie schwer denn das Zelt werden würde. Um Gewicht zu sparen, habe ich dann beschlossen, den Boden aus 9 mm zu machen, die Seiten aus 12 und vorne und hinten aus 15 mm, da dort die Verschlüsse und die Scharniere befestigt sind. Beim Holzhändler muss ich immer eine ganze Platte abnehmen. Ich kann mir die zwar zusägen lassen, muss aber eine komplette Platte kaufen. Da sich das bei den 12 und 15 mm nicht gelohnt hat, habe ich diese später im Baumarkt bestellt. Die Bodenplatte habe ich bei einem Holzhändler sägen lassen, aufs Auto geschnallt und bin nach Hause gefahren. Auf der Fahrt hat die Platte derart oben rumgetanzt, dass ich nicht mal 50 km/h schnell fahren konnte. Ich habe dann beschlossen, das Dachzelt doch kürzer zu bauen, da es bei 2,30 Meter 15 cm über die Windschutzscheibe ragt. Ich zeige euch mal, wie die Maße jetzt geworden sind bei einer Länge von 2,15 Meter. Vorne beginnt das Zelt erst hinter der Windschutzscheibe. So kann die Luft, die von der Motorhaube komprimiert und von der Windschutzscheibe weiter nach oben gedrückt wird, sich teilen und zum Teil über das Zelt abfließen und wird nicht unter das Zelt gepresst. Nach hinten zur Heckklappe habe ich keinen Zentimeter verschenkt. Zum Glück hatte ich den Deckel noch nicht zusammengenietet. Ich habe dann alles um exakt 15 cm gekürzt. Die Bodenplatte, die Polycarbonatplatte und die F-Profile, die ich vorher so mühsam auf Winkel bzw. auf Gärung gesägt und gefeilt hatte. Dann habe ich die Holzwanne zusammengeschraubt. Die Löcher für die Schrauben habe ich im Abstand von 10 cm vorgebohrt und nach dem Verschrauben alle Sägekanten mit wasserfestem Lack doppelt versiegelt. Verwendet habe ich rostfreie 3,5 x 35 mm Schrauben. Anschließend habe ich den Relingträger aufgeschraubt. Dieser lag noch im Keller, den habe ich vor vielen Jahren mal gekauft, um damit Fahrräder zu transportieren. Mitgeliefert wurden 4 Befestigungsbolzen, die in den Relingträger eingeschoben werden. Mit diesen habe ich die Wanne befestigt. Zur Sicherheit habe ich in der Mitte des vorderen Trägers noch einen U-Winkel ergänzt. Als nächstes ging es an den Zusammenbau des Deckels. Dieser soll ja nicht nur das Dachzelt im normalen Regen trocken halten, sondern muss auch bei voller Fahrt und starkem Regen verhindern, dass Wasser ins Zelt eindringt. Nach langer Suche habe ich mich für diese rostfreien Scharniere entschieden, von denen ich 3 Stück verwenden werde, um den Deckel zu befestigen. Zuerst hatte ich überlegt, diese an der Innenseite zu vernieten, doch dann würde der Deckel im geschlossenen Zustand nicht an der Wanne anliegen. An der richtigen Stelle außen fixiert, ich habe diese mit Tesafilm ermittelt, würde der Deckel nicht nur im geschlossenen Zustand anliegen, auch beim Öffnen würde er bis über die Hälfte, das heißt über 45 Grad, immer noch an der Bordwand anliegen. Das schützt nicht nur vor eindringenden Insekten, auch der Wind kann nicht ungehindert ins Zelt blasen.
Leider gab es die Winkel nur mit 6 mm Bohrungen. Die 4,8 mm Nieten für die Befestigung wackeln im Loch unkontrolliert umher. Direkt nach dem Nieten sitzen sie vielleicht stramm, aber schnell würden sie ausleiern. Doch auch für dieses Problem fand ich schnell eine Lösung. Ich setzte jede einzelne Niete mit Polymorph ein. Im noch warmen Zustand vernietete ich die Scharniere mit den F-Profilen. Damit der Fahrtwind nicht doch Wasser unter den Deckel drücken kann, wollte ich eigentlich eine L-Schiene davor schrauben. Dann fand ich im Bauhaus diese genial geformte Schiene. Das vordere F-Profil war nun fertig für die Montage. Damit der Deckel richtig anliegen kann, habe ich für die Nieten Vertiefungen gebohrt. Darunter kommt dann die Leiste, um das Wasser abzuweisen. Ich habe zur Befestigung Löcher gebohrt und für die 3 Scharniere Aussparungen gesägt. Fehlen nur noch die passenden Befestigungsschrauben. Ich habe diese selbstbohrenden Terrassendielenschrauben aus Edelstahl gekauft. Diese haben eine sehr geringe Gewindesteigung und bieten guten Halt. Den Bohrkopf habe ich dann abgesägt und die Spitze abgerundet. Fertig montiert sieht das Ganze so aus. Unter die Spitzen der Scharniere habe ich Edelstahl-Unterlegscheiben gelegt. Auf der Rückfahrt vom Dachzeltfestival hat es stark geregnet, aber das Innere des Dachzeltes ist trocken geblieben. Auf die hinteren F-Profile habe ich die Haken für die Verschlüsse genietet. Ich verwende 2 Edelstahl-Hebelverschlüsse, diese habe ich mit Schrauben und Muttern befestigt. Wie bereits erwähnt, haben die F-Profile innen eine Anschlagkante. Um zu verhindern, dass Wasser, das oben über die Platte ins F-Profil läuft, unten herum wieder herauslaufen und ins Innere gelangen kann, sind Wülste vorhanden. Dadurch sammelt sich das Wasser am Rand und fließt zu einer der Ecken. Damit das Wasser an den Ecken dann auch herauslaufen kann, habe ich die Spitzen der inneren Querstege weggefeilt. Bevor ich den Deckel jetzt zusammennieten kann, muss ich noch die Enden der Polycarbonatplatte versiegeln. Dazu verwende ich ein sogenanntes Kantenverschlussband. Es ist ein Gewebeband, das sehr gut klebt und in Abständen immer wieder atmungsaktive Öffnungen hat. Zur Verbindung der F-Profile verwende ich diese L-Winkel von Adam Hall, wie sie zum Bau von Transportkisten verwendet werden. Den Link findet ihr auch in der Videobeschreibung. Zum Bohren habe ich die F-Profile zueinander mit Tesafilm fixiert und auch die Winkel genauestens positioniert. Nach dem Vernieten sieht die Ecke dann so aus.
Lässt man das Fenster einen Spalt offen, läuft einem der Regen vielleicht ins Auto. Aber auch dafür werde ich noch eine Lösung finden. Und schließlich habe ich noch ringsum 3 mm Gummipuffer unter den Deckel geklebt. Dadurch kann die Luft zwischen Deckel und Wanne leicht zirkulieren. Und zum Schluss habe ich noch eine Anmerkung. Vielleicht habt ihr euch gefragt, was das für ein Balken ist. Leider war die vordere Siebdruckplatte arg gewölbt und ich wollte nicht die Scharniere anschrauben und alles unter Spannung setzen. Deshalb habe ich zur Stabilisierung diesen Balken angeschraubt. Damit möchte ich den ersten Teil meiner Bauanleitung beenden. Links zu den Produkten, sofern verfügbar, packe ich euch unten in die Videobeschreibung und wenn ihr noch Fragen habt, dann schreibt sie doch in die Kommentare. Ich will versuchen, diese so ausführlich wie möglich zu beantworten. Dann hoffe ich, wir sehen uns im nächsten Teil meiner Bauanleitung und für heute sage ich Tschüss.